Hallo und willkommen zu einem Tutorial von Tacho Easy. Ich bin Petra. Und ich bin Patrick. Hallo. In diesem Tutorial beschäftigen wir uns mit der Karte in der Telematik- und Dispositionssoftware BlueLOGICO. Die Karte kommt als wichtiges Widget in mehreren Modulen zum Einsatz. Ich zeige euch und Patrick die vielfältigen Optionen, die die Karte zu bieten hat. Ich habe gesehen, dass direkt bei der Startseite ein Kartenwidget eingebettet ist. Ja, sehr richtig. Erreiche ich die Karte immer über die Startseite? Ja, auf der Startseite ist immer ein Kartenmodul eingebettet. Aber auch in Modulen wie Routenverfolgung oder Tourenplanung kommt ein Kartenwidget zum Einsatz. Zusätzlich dazu gibt es ein eigenes Kartenmodul. Das erreichst du am schnellsten über die Theos-Suche. Schauen wir uns das Kartenmodul näher an. Auf der linken Seite im Kartenmodul sehen wir eine Fahrzeugliste, ähnlich wie am Startbildschirm. Auch hier interagieren die Widgets wieder miteinander. Heißt, wähle ich ein Fahrzeug in der Fahrzeugliste, wird dieses Fahrzeug auch in der Karte angezeigt. Auch eine Mehrfachauswahl ist hier möglich. In der Menüleiste des Widgets sehen wir viele Werkzeuge und natürlich wie gewohnt den Menü-Button. Über das Menü sind Karteneinstellungen und Tooltip-Designer aufrufbar. Auf die Karteneinstellungen gehe ich später noch ein und für den Tooltip-Designer gibt es ein eigenes Tutorial. Natürlich lässt sich auch das Kartenwidget wieder ausdocken. Schauen wir uns erst die Werkzeuge näher an. Ist ein Fahrzeug in der Fahrzeugliste ausgewählt, das sich bewegt, so folgt der Kartenausschnitt automatisch diesem Fahrzeug. Mit Klick auf das erste Werkzeug kann ich diese Funktion deaktivieren. Das bedeutet, dass der Kartenausschnitt fixiert bleibt. Mit den nächsten beiden Werkzeugen kann ich eine Entscheidung darüber treffen, wie oft die verfügbaren Fahrzeugdaten und somit auch der Standpunkt abgerufen werden sollen. BlueLOGICO kann entweder alle 10 Sekunden oder alle 60 Sekunden überprüfen, ob neue Informationen vom Fahrzeug eingegangen sind. Das ändere ich gleich auf 10 Sekunden. Schließlich will ich die Daten so aktuell wie nur möglich haben. Du hast natürlich recht, Patrick. Du musst natürlich auch immer beachten, dass die Performance der Software beeinflusst wird. Wenn du zum Beispiel deinen gesamten Fuhrpark von 80 Fahrzeugen in der Fahrzeugliste markiert hast und die Daten alle 10 Sekunden abgerufen werden, kann es sein, dass BlueLOGICO langsamer ist. Setze das Werkzeug also eher punktuell und wo nötig ein. Macht Sinn, danke. Mit diesem Werkzeug kann der Kartenausschnitt als Screenshot gespeichert werden. Daneben finden wir die Geosuche. Im Inputfeld kann ein beliebiger Ort gesucht werden, nach Wahl werden dabei auch die POIs durchsucht. Warte mal. Was ist denn bitte ein POI? Entschuldige, ein POI ist ein sogenannter Point of Interest. Das heißt Orte, die du immer wieder anfahren wirst. POIs können deine Hauptstandorte, Lager, Kunden oder auch Fahreradressen sein. Okay, um auf die Geosuche zurückzukommen. Ich kann also nach Orten, aber auch nach POI-Namen suchen? Genau so funktioniert es. Alternativ könntest du auch dieses Werkzeug nutzen. Mit Aktivierung des Buttons kann ich mit Klick auf eine Stelle in der Karte einen Punkt auswerten. Mit dem nächsten Werkzeug kann ich direkt zum gewählten Punkt eine Routenberechnung starten. Die Ad-Hoc-Berechnung kann als Tour übernommen werden. Mit diesen beiden Werkzeugen kann die Karte als Google Maps-Link verschickt und der aktuelle Kartenausschnitt in Google Maps geöffnet werden. Wenden wir uns als nächstes diesem Button zu. Hier kann das Kartenmaterial gewählt werden. Es gibt die Möglichkeit, zu folgenden Karten zu wechseln: Standard-Straßenkarte, Satellitenkarte, Nachtkarte. In der Standardeinstellung arbeitet BlueLOGICO mit einer OpenStreetMap-Straßenkarte. Mit diesen beiden Buttons können Verkehrsdaten, also eine Auskunft über die Auslastung der Straßen, sowie Verkehrsmeldungen eingeblendet werden. Moment! Diese beiden Buttons sind bei mir nicht verfügbar. Das liegt daran, dass Verkehrsmeldungen und Verkehrsdaten ein Feature sind, das nicht im Standardumfang von BlueLOGICO enthalten ist. Wenn du eine Lizenzierung für dieses Feature haben möchtest, melde dich am besten einfach bei deinem Tacho Easy Berater. Schauen wir uns jetzt noch die Karteneinstellungen an. Über die Einstellungen kann das standardmäßig hinterlegte Zoom-Level eingestellt werden. Grundlegende Entscheidungen wie ein Ein- oder Ausblenden der Legende und POI-Icons können getroffen werden.
Der Button rechts ermöglicht ein Speichern der Einstellungen als Standard. Clustern bedeutet, dass bei vielen Fahrzeugen an einer Stelle nur ein gemeinsames Icon statt vieler überlappender angezeigt wird. Im Anzeigemodus lassen sich Einstellungen zur Anzeige der Fahrzeuge vornehmen. Statt des Icons für Fahrerstatus können viele weitere Ansichten gewählt werden. Dasselbe gilt für die Anzeige der POI-Typen. Hast du noch Fragen, Patrick? Mich würde dieser Tooltip-Designer noch sehr interessieren. Dann spring doch direkt mit mir zum nächsten Tutorial. Da dreht sich alles um die Designer-Module der BlueLOGICO. Damit sind wir am Ende des Tutorials zu unseren Karten angekommen. Wir wünschen eine gute Fahrt, Ihr Tacho Easy Team.